Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ich bin Gillen übrigens William Was ist dein Plan? Ich suche meinen verrückten Bruder Als wir zuletzt von ihm gehört haben, war er in Frankreich Wir müssen also beide nach Frankreich Erwischen sie dich? Stecken sie mich ins Gefängnis Ich suche meinen Bruder Hast du eine Aufenthaltsgenehmigung? Wir haben gerade so viele Probleme mit der Polizei Wieso kommst du nicht mit? Mein Dad Könnt ihr helfen? Und dann bist du damit von Marokko hierher Hast du den Verstand verloren? Ich gehe nicht zurück zum Arm Setz dich hin! Zwing mich doch Willst du immer nach deinem Bruder suchen? Ich habe keinen Pass, ich habe gar nichts Ich bin hier nicht willkommen Ich muss klug sein und nicht dumm Jedes Ding, das wir gemacht haben War verrückt, riskant und dumm Ich brauche dich als meinen Freund Ich brauche dich als meinen Freund Das ist nicht so wichtig from dem Ich habe einen Tast, ich bin dir das es nicht so, ich habe einen Tast, aber ich habe die zwei Leute gehört mir in die Zeigось Ich hab mich keine Ahnung von